Thomas, da ist mein Beruf, ein Beruf, ein Beruf, den der Teufel schuf. Tief drin im Böhmerwald, da liegt mein Heimatort. Es ist gar lang schon her, als ich von dort bin fort. Doch drinnen im Böhmerwald, wo meine Heimat stand, ist mir als wohl bekannt. Die Sonne ist warm und es scheint im Park, gehen wir Tauben vergiften im Park.